liebe ist relativ und wie er sich bewiesen hat und einstein auch erfunden hat die liebe ist nun relativ sie ist ein ss ganz kreativ und aus relativität besteht nur noch kreativität ich war verliebt ich habe geliebt und jetzt kreiere ich lieber ein lied und was ist denn noch relativ unser leben unser stil und was ist denn noch kreativer als unsere liebe im west geschrieben und was ist denn noch relativer als unser leben kreativer leben kreativität beweisen und relativität ersteigen ich lebe liebe kreativ und schreibe verse relativ und ich beweise liebe kreativ und lebt mein leben relativ kreativ